Gib ihn. Okay. Siehst du dieses Mädchen, was am Nachladen ist? Warte, guck kurz rum. Guck. Okay, jetzt nicht mehr. Die war eben am Nachladen, als du jetzt ein bisschen Scharfschütze spielen kann. Alter, das Ding schießt dafür zu scheiße. Ja. Okay, weg weiter. Jetzt besser? Nein, tut sie nicht. First Jam. Tschüss, kleiner Mann. Hast du getroffen? Ja. Der war gut. Er lugt ja so. Mit Feuer. Deck mich. Och man, jetzt wenn ich am Nachladen bin, ne? Was? Definitiv. Hast du mir gerade die Zeit annehmen, während du die hast? Nein. Intimidation! Da liegt genug Munition Ich rum. weiß. Ich habe aber noch was in der Tasche. Auch ganz nett. Vorsicht, Kopf! Und so viele, die da nicht mitmachen. Nachladen. Weg. Oh ja. Magazin. Sack. Schön.
Steht hier nicht, steht hinter dir. Gar keine mehr. Na, ich auch nicht. Die Hämmer tot. Der war knapp. Oh, scheiße. Halt. Guck, dass keiner von vorne stürmt. Hinten links den 12er hast du noch 5 Schuss. Mach. Wir gehen mal an. Okay, der ist weg. So, schnell aufräumen und dann noch eine letzte Runde. Wer hat gewonnen? Wer hat gewonnen?